Halleluja! Halleluja, sag ich, seid ihr bereit? Eigentlich ein schöner Anlass, der Bub hat Geburtstag, aber meh. Jetzt fangen die Röses gleich wieder zu singen an, das ist ja... Da zieht's dir ja die Schuhe aus. Alter! Bist du bereit? Ja. Ist mein Frau nicht zuhause? Ich habe Spaß ohne Pause. Ich trage zum Teil die Hände und das Geld. Ich liebe es, den Fummel auszugehen. Ich kauf mir bei der Use eine urenge Bluse. Dazu ein Brussett und ein Handgeschätzt. Ich liebe es, den Fummel auszugehen. Im Büro gibt's einen, der heißt Thomas. Er ist so wie ich, mehr Frau als Mann. Er sagt, bist jetzt fertig? Ich sag, warten auf. Ich zieh nur noch die Stöckenschuhe an. Dann vernielten wir zwei Männer. Vollgestell wird Madonna. Mit und Feminin das nächtliche Wien. Wir lieben es, den Fummel auszugehen. Es wird nicht mehr aufgerichtet sein. Es wird nicht mehr sein. Es wird nicht mehr sein. Oh Gott, ich danke dir. Auf dich. Ich glaube es euch. Euch hat erkannt.